Tiefusbrücke und der Tiefusstein. Es spritzt und zischt, wenn das Wasser durch die Schellenschlucht abdonnert. Und vor langer Zeit haben die Leute südlich und nördlich von dieser Schlucht nicht einmal im Traum daran gedacht, dass sie einmal auf die andere Seite von dem Berg und durch die gefährlichen Felsen reisen. Aber einmal ist ein Sen ins Dorf von Geschen abzulaufen und hat gar sonderbare Ideen verkündet. «Herr Oberste Rat, gestern habe ich auf den Felsbach herabgeschaut, der vom Berg oben ab durch die Schlucht ins Tal stürzt. Und dann habe ich es wie vor meinem geistigen Auge gesehen, eine grosse Brücke, die es uns würde ermöglichen, über den Gottert zu steigen, um unsere Nachbarn zu besuchen.» Das ganze Dorf war begeistert von dieser Idee. Aber wer soll die Brücke an diesem gefährlichen Ort bauen? Für die Menschen wäre das in dieser Mordschlucht praktisch unmöglich gewesen. Der oberste Rat hat verlauten lassen, dass das schon mit Tifus Hand zu und her gehen. In dem Moment gibt es einen lauten Donnersknall und plötzlich, mit viel Räuch und Feuer in der Luft, steht er da, der Leibhaftige selber, der Tifo Hexsch persönlich. Der arme Mann ist tot verschrocken und wie versteinert da gestanden. Der Tifo hat ihn in seinem Bann gehabt und mit fieser Stimme gesagt: «Du hast mir gerufen und ich will dir und deinem Dorf helfen. Ich werde nicht die Brücke bauen, unter einer Bedingung. Die erste Seele, die über die Brücke geht, gehört mir.» Ein Tag ist vergangen, 2 Tage sind vergangen, 3 Tage, 4, 5. Am 6. Tag ist der Sen wieder ins Dorf abgekommen und hat gerufen: «Brücke, Brücke, kommt schauen! Die Brücke steht mitten zwischen den Felsen, wie von Tifus Hand. Mordio!» Jetzt hat der oberste Rat den Leuten die Wahrheit erzählen. Die Brücke ist tatsächlich am Tifus sein Werk. Die erste Seele, die drüber läuft, gehört ihm. Das gilt. Wir können sie also nicht für unsere Zwecke nutzen, ausser es opfert sich jemand freiwillig. Erstaunen, Enttäuschung, Entsetzen und Empörung haben sich unter den Leuten breit gemacht. Da rief plötzlich jemand: «Halt, wartet! Es gibt eine Lösung, wie wir die Brücke doch noch nutzen können, ohne dass sich jemand opfern muss.» Es war wieder der Sen. «Wieso muss denn eigentlich unbedingt der Mensch als erstes über die Brücke laufen? Haben denn nur Menschen eine Seele? Schickt doch einen Geissbock als erstes drüber. Am besten einen, der sowieso schon alt ist und bald geschlachtet werden.» Am nächsten Tag hat man im ganzen Dorf den ältesten Geissbock gesucht, der noch laufen konnte. Wo man einen gefunden hat, hat man ihn zu der gefürchteten Brücke in den Schellen aufgebracht. Am anderen Ende der Brücke hat der Tifo schon gierig gewartet. Wo der Geissbock sein Gegenüber, der Gehärnte, der Gehäufte, der Tifo erblickt, wird der Fuchs Tifoswild. Er rennt wie ein Beisewetter los, direkt auf den Tifo zu. Ein Knall. Es hat donnert und blitzt und der Tifo ist mitsamt der Seele vom Geissbock zurück in die Hölle gefahren. Da war die Freude gross zu Geschen und die frohe Kunde hat sich im ganzen Land verbreitet. Doch froh sind eben nur die Menschen. Der Tifo selber ist nach dem Sturz in die Hölle wieder auf die Erde zurückgekommen. Aber das Mal war er besser als je einisch und er hat Rache geschworen. Ohne lang zu fackeln, hat er sich den grössten Felsbrocken gesucht, hat ihn vor sich hergestossen und ist mit ihm direkt auf Geschen zumarschiert. Er hat nur eins im Sinn gehabt: die Brücke und das Dorf müssen zerstört werden. Auf einer kleinen Anhöhe vor Geschen musste er eine kurze Pause machen. Da kommt ein altes Mädchen auf dem Weg daher. Sie sieht den grossen Stein und fragt sich, was der da echt verloren hat. Da sieht sie den Tifo im Gras liegen. Sofort erinnert sie sich, was im ganzen Land von der Schellenschlucht erzählt wird. Sie weiss genau, was sie zu tun hat und will mit dem Herr Jesus helfen. Geschwind zeichnet sie mit ein bisschen Weihwasser am Daumen ein grosses Kreuz auf den Stein und schleicht wieder davon. Wo der Tifo verwacht und der Stein weiter den Berg aufstossen, um ihn auf Geschen abzurieren, mag er ihn plötzlich nicht mehr.
Es ist, als hätte er all seine Kräfte verloren. Da sieht er Jesus Kreuz auf dem Stein leuchten und begreift, die Macht ist stärker als er. Und vor lauter Ärger fährt er mit einem Zischen und Dampfen wieder zurück in sein Pech- und Schwefelreich. Seitdem hat er sich im Kanton Uri nie mehr blicken. Das einzige Zeichen, dass er da war, sind die Typhusbrücke und der Typhusstein.